Wir wissen schon, dass es jetzt recht lang gedauert hat, aber wir sind jetzt wieder da. Also dieser Kanal wird ab jetzt wieder bespielt und es hat natürlich einen Grund gehabt. Ich weiß ja gar nicht, wie man das dann irgendwie am besten formulieren soll, dass man halt dann einfach sagt, dass man halt viele Sachen aus gewissen Gründen haben wir halt dann einfach uns dafür entschieden, obwohl dass wir's dürfen hätten, gell, diesen Weg nicht zu gehen, weil sonst können wir ja dann grundsätzlich nochmal fünf YouTube-Videos bringen, schwarze, schwarze vor Gericht. Und das wollen wir ja nicht. Dass der Roman halt nicht 14 Tage allein nur sitzt, dass er dann halt quasi das grüne Logo blau macht oder das andere Logo wegmacht und komplett irgendwie einen Kibi tut, da wo nichts mehr draufsteht oder halt dann das Richtige draufsteht, haben wir dann gesagt, na ja gut, dann draufgeschissen, dann nehmen wir's nicht. Die könnten hier vorkommen, aber wollen nicht. Ja, man kann ja niemanden dazu zwingen, dabei zu sein. Wer nicht will, der hat schon oder braucht nicht. Ja. Musikantenstadl ist halt auch nicht immer der gleiche, warum auch immer. Muss man ja nicht weiter ausführen, immer. Manche Sachen sind halt weg. Und jetzt hätte ich gesagt, ziehen wir's quasi dreimal so geil durch. Wir brauchen halt was, dass halt die Leute nicht sagen, das ist jetzt gestellt. Es war vorher auch nicht gestellt, es ist nie gestellt. Wie viel Material haben wir weggelassen in Stunden? Boah. Ich hätte jetzt halt einmal gesagt gehabt, dass wahrscheinlich, ich kann's jetzt schlecht schätzen, du weißt das wahrscheinlich besser, aber ich hätte jetzt so geschätzt, so 30 bis 40 Stunden Videomaterial haben wir wahrscheinlich schon flöten lassen, oder? Leider. Entschuldigung, aber das kriegen wir schon wieder. Wir hören natürlich auch gerne auf eure Worte oder auf das, was ihr schreibt. Und deswegen könnt ihr euch hier auch mal gerne, jetzt könnt ihr euch verausgaben. Also jetzt könnt ihr einen Roman schreiben, kommentiert das da drunter rein, was möchtet ihr gern sehen? Oder habt ihr was, das was vielleicht euer Heizungsbauer und der Heizungsbauer davor und der erste Heizungsbauer, den wo der Vater gehabt hat, schon nicht hingekriegt haben, das was ich mir vielleicht einmal anschauen sollte? Wo ihr sagt, die schaffen das alle nicht, aber der Schwarzkogler, der kann das vielleicht schaffen. Und wenn er's nicht schafft, dann tauchen wir richtig ein. Und das könnt ihr machen. Also schreibt's einmal drunter, ob ihr was Schönes habt für mich, eine schöne Herausforderung, irgendwas, da wo ich wirklich mein ganzes Wissen, Sanitärheizung, Installationstechnik, SHK, auspackeln muss und dann komm ich vielleicht vorbei. Schauen wir mal. Aber nur schauen wir mal. Jetzt halt schreiben. Dass nicht immer Zeitverschwendung ist, hat mein Partner, der Herr Liebl, jetzt halt einmal gesagt gehabt: Du, weißt du eigentlich, was ich immer Videomaterial wegschmeiß, weil du halt nicht am Punkt kommst? Und dann hab ich gesagt, naja, ich kann's halt nicht kürzer verzählen, wie ich's halt verzähl, weil wenn ich halt das kürzer verzähl, dann verzähl ich halt einfach ganz viele Sachen nicht. Hat er gesagt, weißt du, was wir jetzt machen? Genesis, ja. The Long. Longs. Also Longs. Die Langen. The Longs. Das ist jetzt, okay, gut. Also machen wir jetzt da eine Long-Version. Schwarze The Longs raus. Longs mit GS hinten, gell? Also für alle, die wo genauso begriffsstutzig sind wie ich manchmal, The Longs mit GS. Schwarze The Longs on YouTube. Kann ich meine sieben Geschichten so verzählen, wie ich es halt verzähl. Und dann gibt's die Long-Version, gibt's dann auf YouTube. Und den, man kann ja fast sagen, Teaser mit 1,30 gibt's halt dann auf Instagram und auf Tiki-Taka und auf Facebook. Jetzt wünsch ich euch auf jeden Fall viel Spaß bei den kommenden Folgen. Bleibt dabei. Derfts immer schön abonnieren, schön klicken, schön liken, schön kommentieren. Hätt ich gesagt, wir packen's jetzt, oder? Jetzt geh ich euch richtig am Sack. Und für die, die was immer noch nicht wissen, wie man's ausspricht, das heißt YouTube. YouTube heißt das. Kapiert? YouTube. Findest nicht, dass das ein wenig ein Pfusch ist?